Ich habe es gespürt, bevor ich es gehört habe. Den Herzschlag einer Stadt, von der ich wusste, hier gehöre ich hin. Wo Geschichte nicht nur gelebt, sondern auch geschrieben wird. Und wo es nur eine Richtung gibt, immer weiter vorwärts. Ein Ort, der die Sinne weckt und Stress vergessen lässt. Wo Menschen nicht nur leben, sondern aufleben. Ich bin die steigende Vorfreude, der Schauer auf deinem Rücken. Deine innere Stimme, die jedem leisen, was wäre wenn, ein lautes, warum nicht entgegen bist. Ich bin alles, was möglich ist. Ich bin die Seele Dubais.